Du. Du wurdest als ein Wunder geboren. Und du bist ein Wunder. Du, genauso wie du bist, bist einzigartig. Du bist genauso wie du bist, wunderschön. Du bringst etwas Besonderes in diese Welt. Du bist ein kostbares Unikat. Und glaub mir, das Universum feiert jeden Tag deine Existenz. Du hast das Recht auf ein glückliches Leben, auf ein Leben in Freiheit, in Reichtum und Gesundheit. Du hast das Recht auf sinnliche, wahrhaftige, nahe Liebesbeziehungen, auf Menschen, die dich wirklich sehen, auf Freundschaften, die für dich durchs Feuer gehen. Du zeigst dich ab heute noch selbstbewusster, noch freudvoller und du ziehst genauso die richtigen Menschen an. Du bist in deinem Herzen vollkommene Liebe. Du hast in dir eine starke, klare, tiefe Verbindung mit der Intelligenz allen Lebens. Du wirst von guten Kräften beschützt und die Quelle des Lebens führt dich in jedem Moment. Du hast das Recht, glücklich zu sein. Und wenn du möchtest, gestatte dir jetzt in diesem Moment völlig frei und grundlos, einfach so glücklich zu sein. Du bist frei. Du besitzt die Fähigkeit, schnell und vollständig zu vergeben. Du lässt alles Alte los, was du nicht mehr brauchst und du öffnest dich für die Fülle und Freude in der Gegenwart. In deiner Seele bist du eine Königin, ein König. Du verschenkst deine Gaben. Deine Liebe so großzügig und alles Gute kommt vielfach zu dir zurück. Du drückst dich klar und selbstbestimmt aus. Du lebst gelassen, heiter, extatisch. Du erkennst kristallklar, wofür du lebst und du folgst mutig deinem Ruf. Du weißt ganz genau, was dir gut tut und du bist dir das auch wert. Du erwachst täglich immer mehr in deine wahre Natur und findest so immer tiefer Frieden in dir. Du bist ein schöpferisches Genie. Dein Verstand empfängt ab jetzt für alle deine Herausforderungen klar und einfach die beste Lösung. Du liebst dich heute und morgen und übermorgen genauso wie du bist und du fühlst dich von deinen Mitmenschen und der gesamten Existenz geliebt. Du liebst frei und bedingungslos zurück. Du bist jetzt immer am richtigen Platz zur richtigen Zeit. Du vertraust dem Leben. Du vertraust dir. Du traust dich bemerkenswert zu sein. Du verschenkst deine Gaben voller Freude. Du bist so richtig gern du selbst und gleichzeitig bist du alles und du bist auch entspannt und lässig nichts. Du bewegst dich stark und frei durch dein Leben und du ruhst still in dir. Für dich ist immer noch viel mehr möglich, als du bisher gedacht hast. Deine Zukunft bietet ungeahnte Möglichkeiten. So viele Wunder, so viel Freude warten noch auf dich. Egal wie alt du heute bist. Die beste Zeit deines Lebens liegt noch vor dir und sie beginnt jetzt. Du bist ein Wunder, umgeben von Wundern und es erwarten dich noch viele Wunder und du wirst diese Wunder deutlich erkennen. Das Leben ist gut zu dir. Du bist in der Tiefe gut. Du bist frei. Heute, jetzt ist ein richtig guter Tag für dich. Du wachst heute etwas mehr auf. Du heilst heute. Du lebst dich heute voll. Du genießt heute deine Existenz. Mit allen Gefühlen, mit allen Erfahrungen. Alles ist willkommen. Du bist in Frieden. Du wirst in dir. Du vertraust. Du bringst dich heute voll ein. Heute ist dein Tag. Jetzt ist deine Zeit. Und wenn du für all das bereit bist, dann atme jetzt zwei, dreimal richtig tief durch und sag jetzt einfach innerlich sanft und bestimmt zu dir. So sei es. Leben, ich bin bereit. Ich bin bereit. Untertitelung des ZDF, 2020